Habe die Ehre. Wir schreiben Tag der Entscheidung. Tag der Entscheidung. Wir dürfen nämlich jetzt, haben die große Ehre, wir dürfen Eishockey spielen. Geil. Und wir haben uns einfach großmundig mal angekündigt, dass wir die besten Eishockeyspieler sind. Scheiße. Aus der ganzen Welt. Und wir haben ein Team gefunden, die die Herausforderung annimmt. Und jetzt schauen wir mal, was da passiert. Schaffen wir's, Rudi? Wir schaffen es hundertprozentig. Wir schaffen es. Wir machen euch fertig! Manchmal nicht. Schaffen wir es? Sauber, ja, logisch, ja, logisch. Die werden uns so fertig machen. Bayern! Schalalala! Okay. Werden die uns nicht schlagen? Nee. Hallo! Servus! Servus! Die machen uns sowas von fertig. Ja, hallo! Noch sind sie nett. Ja. Und? Schaffen wir das? Ja, wir schaffen's. Wir schaffen's. Hallo! Schalalala. Noch schaut's ja ganz harmlos aus. Wir brauchen natürlich ein richtiges Outfit, die richtige Uniform. Und gewinnen wir! Ja! Geil! Du, um 20:15 Uhr gehen die erst vom Eis. Was? Ja, der Tom hat mir eine falsche Information gegeben. Ja, dann haben wir's vom Eis aber, oder? Hoppala. Es wird hart, es wird schwierig, es wird Verletzte geben. Ich fahr dann für euch her. Die Uhr läuft, oder? Aber wir machen das. Sind das die Gegner? Sind das die Gegner von uns? Vom Powerringe. Wir werden euch fertig machen. Da hilft die Banane gar nichts. Die Banane hilft nichts. Lauf, Jörg. So, weil wir ja solche Profis sind und so gut Eislaufen und Eishockey spielen können, wird für uns das Eisfeld komplett frisch abgezogen. Dass wir irgendwie besonders oft auf die Schnauze fallen heute. Es geht aufs Eis. Es geht aufs Eis. Passt, passt. Super. Super. Das is echt gut gemacht. Wir haben sie. Ja, ja, ja. Ja, also, sie haben keine Chance. Die müssen noch nachspielen. Die haben's nicht geschafft.